In diesem Video gebe ich dir einen Einblick in das Störungsbild des Bruxismus. Der Bruxismus ist das unbewusste, meist nächtliche, aber auch tagsüber ausgeführte Zähneknirschen oder Aufeinanderpressen der Zähne. Als Folge verschleißt der Zahnhalteapparat aufgrund Überlastung und zusätzlich können das Kiefergelenk, die Kaumuskulatur sowie auch andere Muskelgruppen, die zur Stabilisierung des Kopfes angespannt werden, entsprechend geschädigt werden. Hierdurch kann es zu Schmerzsyndromen und Ohrgeräuschen wie Tinnitus kommen. Weitere häufige Erscheinungen sind Schwindel, Sehstörungen und Übelkeit. Schmerzsyndrome, die das Kiefergelenk betreffen, werden in der Literatur als kraniomandibuläre Dysfunktion geführt, für die strukturelle, funktionelle, biochemische und psychische Fehlregulation der Muskel- oder Gelenkfunktion verantwortlich sind. Wissenschaftlich ist das Krankheitsbild vergleichsweise wenig untersucht. Es gibt in der zahnmedizinischen Literatur zu wenige Studien, um von gesicherten Erkenntnissen sprechen zu können. Es ist bis heute nicht geklärt, inwieweit eine genetische Veranlagung eine Rolle spielt oder ob der Bruxismus grundsätzlich immer eine behandlungsbedürftige Krankheit darstellt. Als Risikofaktoren gelten nach Studien und Umfragen unter anderem Schlafstörungen, wie zum Beispiel das Schlafapnoe-Syndrom, Schnarchen, aber auch chronischer Stress und Angst, Alkoholkonsum, Koffeinkonsum oder auch Rauchen und die Einnahme bestimmter Medikamente. Je nachdem, welche Struktur am schwächsten ausgebildet ist, entstehen Schäden an der schwächsten Stelle. Ist die Schwachstelle der Zahnhalteapparat, führt der Bruxismus zu Zahnlockerung. Ist der Zahnschmelz weich, führt er zur Abrasion. Ist das Kiefergelenk die Schwachstelle, dann führt der Bruxismus zu Kiefergelenkbeschwerden. Es werden Abweichungen der Bisslage um 0,01 mm vom ausgewogenen Zahnkontakt bereits wahrgenommen. Diese geringen Abweichungen können schon den Kauapparat so weit stören, dass es zum Bruxismus kommt. Dieser Zahnkontakt wird als störend empfunden, worauf versucht wird, ihn wegzuknirschen. Experimentelle Zahnerhöhungen um 0,1 mm bewirken in einer Versuchsreihe verkürzte Tiefschlafphasen, erhöhte Adrenalinausschüttungen und sogar verlängerte Atemstillstandszeiten während des Schlafs. Nach 14 Tagen war hier die Kaumuskulatur so weit traumatisiert, dass es zu einem erhöhten Muskeltonus kam. Die Kaukraft, die beim Menschen normalerweise im Maximum 0,4 bis 0,45 Kilonewton beträgt, kann sich um den Faktor 10 steigern, da während des Schlafes die Schmerzschwelle erhöht ist. Tagsüber würde man schmerzbedingt eine so hohe Kaukraft nicht erzeugen. In der sogenannten S3-Leitlinie heißt es, da gegenwärtig keine Therapie zur Heilung oder zur Beseitigung von Bruxismus bekannt ist, zielt die Behandlung vor allem auf den Schutz der Zähne und der Restauration, die Reduktion der Bruxismusaktivität und die Linderung von Schmerzen ab. Zur Therapie können eine Anleitung zur Selbstbeobachtung und eine Aufklärung des Patienten über die Zusammenhänge helfen. Hierzu gehören Anleitungen zur Selbstmassage der verspannten Muskeln, um die Beschwerden etwas zu lindern. Allerdings fehlt während des Schlafs die Kontrolle über die Reflexaktivität des Kauorgans. Ebenso kann Physiotherapie angezeigt sein. In bestimmten Fällen kann dies zu einer Reduktion des Tonus der Kaumuskulatur führen. Der Erfolg physiotherapeutischer Behandlungen wurde nur von wenigen Studien betrachtet, deren Qualität aus verschiedenen Gründen kritisiert wird. Hier sind weitere valide Studien notwendig. Bei einem stressbedingten Bruxismus kann eine Psychotherapie angezeigt sein. Eine Knirscherschiene, eine Aufbissschiene also, reduziert den Abrieb an den Zähnen. Bei Kiefergelenksbeschwerden soll die Konstruktion der Knirscherschiene die Gleitfunktion des Discus articularis, also der Zwischengelenkscheibe, wiederherstellen. Je nach Art der Okklusionsstörung, also der Aufbissstörung, können unterschiedliche Aufbisskorrekturen erforderlich sein. Die Aufbissschiene ist nicht nur ein Abriebschutz, sondern entlastet auch das komprimierte Kiefergelenk und kann so morgendlichen Schmerzen im Kiefergelenk vorbeugen. Im Bereich des Biofeedbacks gibt es verschiedene Behandlungsversuche. Bei einem Ansatz wird über eine Sonde am Kaumuskel die Muskelspannung gemessen und akustisch an den Patienten zurückgekoppelt, wodurch sich der Patient seiner Handlung bewusst werden soll. Hierdurch ist es möglich, den Kauimpuls willentlich zu unterbrechen. Wird dies trainiert, kann über eine Generalisierung der Impuls später möglicherweise auch ohne akustisches Signal wahrgenommen und gestoppt werden. Gleichermaßen wurden zahnmedizinische Vorrichtungen verwendet, nämlich Kapseln, die während Bruxismusfällen brechen und eine scharfe Flüssigkeit freisetzen. Jedoch wurden keine umfassenden
Doppelblindstudien entsprechend durchgeführt, die die Wirksamkeit solcher Biofeedback-Ansätze bestätigen. Von der Anwendung von Botulinumtoxin zur Behandlung von Bruxismus, der kraniomandibulären Dysfunktion sowie zur optischen Verschlankung des Gesichts wird gewarnt, da sie zu massiven Schäden am Kieferknochen führen kann. Botulinumtoxin wird hierzu in den Musculus masseter gespritzt, der die Muskelspannung reduzieren soll. Eine Zeitspanne von 3 Monaten zwischen den Injektionen, die üblicherweise eingehalten wird, reicht oft nicht aus, den verloren gegangenen Knochen wieder zu regenerieren. Teilweise zeigen die Ergebnisse, dass der Kieferknochen auch längerfristig nicht mehr regeneriert. Der Knochenabbau kann zur Zahnlockerung bis hin zum Zahnverlust entsprechend auch führen und erhöht die Frakturgefahr des Kieferknochens. Bei Kindern ist Zähneknirschen in der Regel physiologisch. Kinder müssen vor, während und nach dem Zahnwechsel die Okklusion, also die Feinabstimmung des Zusammenbisses zwischen oberer und unterer Zahnreihe, entsprechend zurechtbeißen und einschleifen, was zwar oft mit heftigen Knirschgeräuschen einhergeht, aber keinen Grund zur Beunruhigung darstellt. Bruxismus bei Kindern kann jedoch auch ein Zeichen für Anspannung, Angst, Stress oder auch Überforderung sein.